Aus diesen Äpfeln mache ich den besten Aufstrich der Welt und das ist nicht zu viel versprochen. Das hier solltet ihr unbedingt einmal ausprobieren. Nennt sich Apfelbutter, hat mit Butter wirklich gar nichts zu tun und ist der leckerste süße Aufstrich, den man zubereiten kann. Ich habe hier etwas mehr als 4 Kilo Äpfel, die habe ich geschenkt bekommen. Bevor ich aber anfange, wem das Rezept zu süß ist, der findet hier in meinem Buch ganz tolle Brotrezepte, Rezepte, die ihr auf meinem YouTube-Kanal findet und Exklusivrezepte, die ihr nur in dem Buch findet. Wirklich ganz tolle Rezepte und super leckere Aufstriche. Das Buch findet ihr überall online, bei Amazon, Thalia oder in jeder Buchhandlung vor Ort. Hier habe ich etwas mehr als 4 Kilo Äpfel, die viertel ich jetzt und entferne das Kerngehäuse. Wer große Äpfel hat, kann die Schale direkt mit entfernen, dann spart ihr euch hinterher das Sieben. Das sind jetzt knapp 3 Kilo Äpfel, die habe ich entkernt und in kleine Stücke geschnitten. Und darauf gebe ich jetzt 100 Milliliter Wasser. Wer mag, kann auch Apfelsaft nehmen. Deckel drauf und lass das Ganze erstmal köcheln. Sobald das Ganze kocht, könnt ihr die Temperatur etwas runterdrehen. Ich stelle das auf mittlere Temperatur, damit das weiter köchelt. Deckel wieder drauf und köcheln lassen. Meine Äpfel köcheln jetzt seit etwa 2 Stunden und als nächstes püriere ich die Äpfel. Und damit wir am Ende keine Schalenstücke dazwischen haben, siebe ich das Ganze und fülle mir das in einen neuen Topf um. Was übrigens auch super funktioniert, wenn man das mit so einer großen Suppenkelle in das Sieb kippt und dann mit der Rückseite darüber reibt. Schaut mal, was dann passiert. Dann bleibt alles hier unten drunter kleben. Und das Schöne ist, das Sieb ist von den Apfelresten befreit. Und auch jetzt wieder alles unter der Suppenkelle. Was wir nun brauchen, sind 1 bis 2 Vanilleschoten, je nach Geschmack. Die schneide ich einmal längs auf und kratze mit einem Messer das Innere aus. In den Topf kommt nun mein ausgekratztes Vanillemark und die ganze Vanilleschote. Einfach dazugeben. Zusammen mit 3 Zimtstangen. Und jetzt Topf wieder an und das Ganze aufkochen. Wer es gerne zimtig mag, der kann auch noch einen halben Teelöffel bis 1 Teelöffel Zimt dazugeben. Und als allerletztes gebe ich 400 Gramm braunen Zucker dazu. Sobald meine Apfelmasse kocht, drehe ich die Temperatur ein bisschen runter, sodass das Ganze wieder köchelt. Dann den Deckel drauf und so lasse ich das jetzt für weitere 2 Stunden köcheln. Zwischendurch rühre ich um. Meine Apfelbutter kocht jetzt seit etwa 2 Stunden. So sieht das Ganze aus und das lasse ich noch etwa 1 Stunde weiter kochen. Im Grunde ist das Ganze jetzt fertig. Das heißt, ich könnte das jetzt in die Gläser abfüllen. So habe ich das die letzten Male gemacht. Diesmal möchte ich es aber noch 1 Stunde länger kochen lassen. Das müsst ihr aber nicht. Ihr könnt das jetzt abfüllen. Schaut mal, so sieht das Ganze aus. Das ist richtig schön dunkel geworden. Je länger ihr das einkocht, desto dicker wird das und desto mehr karamellisiert der Zucker darin. Und dann fange ich an, meine Gläser zu befüllen.
Den Topf lasse ich auf schwacher Temperatur köcheln, damit mir das Ganze hier drin nicht abkühlt. Das Glas gebe ich mir auf ein Geschirrtuch und drehe das richtig feste zu und zur Seite stellen. Ja, meine Gläser sind fertig eingefüllt. Ich habe insgesamt 12 Gläser daraus bekommen. Das sind Gläser A 230 Milliliter. So sieht die fertige Apfelbutter aus. Wenn ihr das jetzt noch auf einen Pfannkuchen gebt, dann wird das der beste Pfannkuchen, den ihr jemals gegessen habt. Und mit Apfelmus hat das wirklich gar nichts mehr zu tun. Es gibt wirklich nichts Besseres. Und das solltet ihr unbedingt mal ausprobieren. Das ist der leckerste süße Aufstrich, den es gibt.